Da plötzlich war der Bote unter ihnen hineingeworfen in das Überkochen des Hochzeitsmahls wie ein neuer Zusatz. Sie fühlte nicht die Trinkenden des Gottes heimlichen Eintritt, welcher seine Gottheit so an sich hielt wie einen nassen Mantel, und ihr einer schien der oder jener. Wie er so durchging, aber plötzlich sah, mitten im Sprechen, einer von den Gästen, den jungen Hausherrn, oben an dem Tische, wie in die Höhe gerissen, nicht mehr liegend, und überall und mit dem ganzen Wesen ein Fremdes spiegelt, das ihn furchtbar sprach. Und gleich darauf, als klärte sich die Mischung, war Stille, nur mit einem Satz am Boden, von trüben Lärm und einem Niederschlag fallenden Lennens, schon verdorben riechend, nach dumpfem, umgestandenen Gelächter, und da erkannten sie den schlanken Gott, und wie er da stand, innerlich voll Sendung, und unerbittlich wussten sie es beinahe, und doch, als es gesagt war, war es mehr als alles Wissen, gar nicht zu begreifen. Admet muss sterben. Wann? In dieser Stunde. Der aber brach die Schale seines Schreckens in Stücken ab und streckte seine Hände heraus aus hier, um mit dem Gott zu handeln, um Jahre, um ein einzig Jahr noch Jugend, um Monate, um Wochen, um paar Tage, ach Tage nicht, um Nächte nur meine, um eine Nacht, um diese nur, um die. Der Gott verneinte, und da schrie er auf, und schrie's hinaus, und hielt es nicht und schrie, wie seine Mutter aufschrie beim Gebären. Und die trat zu ihm, eine alte Frau, und auch der Vater kam, der alte Vater, und beide standen alt, veraltet, ratlos, beim Schreienden, der plötzlich wie noch nie so nah sie ansah, abbrach, schluckte, sagte, Vater, liegt dir denn viel daran, an diesem Rest, an diesem Satz, der dich beim Schlingen hindert? Geh, gieß ihn weg, und du, du alte Frau, Matrone, was tust du denn noch hier? Du hast geboren. Und beide hielt er sie wie Opfertiere in einem Griff. Auf einmal ließ er los und stieß die Alten fort, voll Einfall strahlend und atemholend, rufend, Kreon, Kreon, und nichts als das und nichts als diesen Namen. Aber in seinem Antlitz stand das andere, das er nicht sagte, namenlos erwartend, wie es dem jungen Freunde, dem Geliebten, erglühend hinhielt über den wirren Tisch. Die Alten stand da, siehst du, sind kein Loskauf. Sie sind verbraucht und schlecht und beinahe wertlos. Du aber, du in deiner ganzen Schönheit. Da aber sah er seinen Freund nicht mehr. Er blieb zurück, und das, was kam, war sie, ein wenig kleiner fast, als er sie kannte, und leicht und traurig in dem bleichen Brautkleid. Die anderen alle sind nur ihre Gasse, durch die sie kommt und kommt. Gleich wird sie da sein, in seinen Armen, die sich schmerzhaft auftun. Doch wie erwartet, spricht sie nicht zu ihm. Sie spricht zum Gotte, und der Gott vernimmt sie, und alle hört's gleichsam erst dem Gotte.
Ersatz kann keiner für ihn sein. Ich bin's. Ich bin Ersatz, denn keiner ist zu Ende, wie ich es bin. Was bleibt mir denn von dem, was ich hier war? Das ist's ja, dass ich sterbe. Hat sie dir's nicht gesagt, der sie dir's auftrug, dass jenes Lager, das da drinnen wartet, zur Unterwelt gehört? Ich nahm ja Abschied, Abschied über Abschied. Kein Sterbender nimmt mehr davon. Ich ging ja, damit das alles unter dem Begraben, der jetzt mein Gatte ist, zergeht, sich auflöst. So führe mich hin, ich sterbe ja für ihn. Und wie der Wind auf hoher See, der umspringt, so trat der Gott fast wie zu einer Toten und war auf einmal weit von ihrem Gatten, dem er versteckt in einem kleinen Zeichen die 100 Leben dieser Erde zuwarf. Der stürzte taumelnd zu den beiden hin und griff nach ihnen wie im Traum. Sie gingen schon auf den Eingang zu, in dem die Frauen verweint sich drängten, aber einmal sah er noch des Mädchens Antlitz, das sich wandte mit einem Lächeln, hell wie eine Hoffnung, die beinahe ein Versprechen war, erwachsen, zurückzukommen aus dem tiefen Tode zu ihm, dem Lebenden. Da schlug er je die Hände vors Gesicht, wie er so kniete, um nichts zu sehen mehr nach diesem Lächeln.